Ja, ich glaube, man kann viel von einem Miteinander sprechen. Man muss es einfach tun, und so überwinden wir Grenzen, wenn wir respektvoll einander begegnen. Bei uns sitte es so, wenn jemand in einem neuen Ort umgezogen ist, die Nachbarn sollten ihm besuchen kommen. Aber bei Deutschen, wenn jemand in einem neuen Ort umgezogen ist, der muss die Nachbarn besuchen gehen. Also wir sind bis jetzt gewartet zu Hause und die Nachbarn auch gewartet. Um es zu wissen, um zu wissen, worüber man redet, wenn man sagt die Christen, dass man dann sagt, hin und guck, ne? wir sind nicht so verschieden, dass man, dass man das miterlebt. Es ist einfach das Fremde, äh, was viele vielleicht abhält. Dass wir da jetzt reingehen, unsere Schuhe ausziehen müssen, ich glaube, man wäscht sich so vorher oder so. Ich hoffe mal, dass man halt nicht diese Gruppen hat, sondern halt alle zusammen sich in eine Gruppe versammeln. Ich kann es nur jedem empfehlen, einmal diese Erfahrung zu machen, dass wenn man in einem Ort lebt, dass man auf jeden Fall einmal die Kirche oder halt die Moschee, die er ja in seiner direkten Nachbarschaft ist, einmal besucht, um einfach seine eigene Nachbarschaft auch zu kennen. الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإنتبين يعلمون ما تفعلون Deinen Nächsten sollst du lieben wie dich selbst. Und das sollte man einmal im Leben gemacht haben. Wenn wir nicht mal zusammenkommen, zwei Religionen, dann äh, werden dadurch auch Vorurteile abgebaut. Jetzt besuchen wir uns und kennen wir uns ganz äh, in der Nähe. Ich glaube, dass ich heute äh, wieder erlebt habe, es ist gut. Dass Menschen miteinander etwas tun. Wir leben zusammen. Wir leben zusammen.